Kommt Jungs, die anderen warten! Den hab ich. Hit! Hab ich jetzt nicht. Man sollte den Schlitten auch festmachen. Ich dachte schon, du reißt die Bude jetzt ab hier. Ja. Schildträger! 15 Meter! Sehr schön. Super. Super, den habe ich. Hit! Hit! Wenn Abgas. Ich weiß nicht, geh mal raus. Deiner. Das hat man gehört. Ach, scheiße, Mann! Sorry! Machen wir ab nicht. Alles gut. Nein, komm nicht! Ich geh freiwillig! Die haben mich gehauen, Alter. Kein Problem.
Okay. Overtid. Ej, okay. Ende. Bum, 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 bum.